Also, mein Lieblingssong ist, denke ich, Dead End, weil ich die Bridge einfach richtig gut finde. Aber das The Look Cover ist natürlich auch ganz weit oben. Mein absoluter Lieblingssong ist Leaving the Planet Earth, allerdings auch dicht gefolgt von Dead End und One Last Song. Ich finde Leave Your Hate in the Comments und Destruction, wenn ihr euch richtig gut findet, endlich mal Songs, die richtig bangen. Mein Lieblingssong wechselt immer. Momentan denke ich, es ist Absolute Attitude. Ja, bei mir ist es auch ein bisschen schwierig. Bei mir wechselt es im Moment zwischen Absolute Attitude und Leave Your Hate in the Comments. Ich liebe alle Songs, aber Wonders Song ist doch noch der schönste. Ja, auch Wonders Song, aber die sind alle toll. Und Blood and Glitter natürlich auch. Was wir sind, ist aber nur eine Wahl, eine Prophe zu uns selbst. Wir sind frei, zu breaken und verändern. Was wir sind, ist aber nur eine Wahl, eine Prophe zu uns selbst. Wir sind frei, zu breaken und verändern. Wir sind wirklich frei, zu uns selbst. Das ist genau mein Kind von Humor. Wir sind, ist aber auch ein bisschen frei, zu uns selbst. Wir sind alle von der gleichen Blut. Blood and Glitter, Sweet and Bitter, wir sind so glücklich, wir könnten sterben. Blood and Glitter, Sweet and Bitter, wir sind so glücklich, wir könnten sterben. Blood and Glitter, Sweet and Bitter, we do fall before we rise. Now go, go, let your blood flow, flow, with broken wings, we learn to fly. We are Blood and Glitter. Vielleicht war das auch ein bisschen doof, sich hier so zuzubauen. Weißt du noch, wie das geht? Construction lies. They do the job and they are not too powerful, so it's okay to have them quite in front of stage. 150 Watt. Das ist echt der Renner, das hier. Leute, der Trick, wenn ihr nicht wisst, wie lange das Springseil sein muss, stellt euch so breit hin, wie eure Schultern sind. Schulterbreit. Und dann muss es euch bis dahin gehen, wo der Penis endet. Das ist bei mir jetzt beides der Fall. Keep your head up in the clubs. With two feet on the ground. Life's too fat, so make it come. Never forget that a go. Death so there's no need to know. Weather above or below. We are all from the same blood. Blood and glitter. Sweet and bitter. We're so happy we could die. Blood and glitter. Saint and sinner. We do fall before we rise. Now go, go, let your flow flow. With broken wings, we learn to fly. We can always be surprised yourself. Right. Auch euch's Malescreen-Band. So, hör einfach dazu. Leute, lasst uns diesen Moment genießen, denn ab hier geht's eigentlich nur noch abwärts. Ja. Cool. Lord of the Lots at the pineapple of their success. Ja. Guck mal, wenn ihr von euren T-Shirts die Ärmel abschneidet, kann man die immer noch prima. Es ist kalt. Ja. Für einen Banküberfall nutzen. Warte. Die Ohren müssen raus. Hände hoch. Das ist ein Überfluss. Oder wie das heißt. Ach Gerl, dann bist du schön. So jetzt? Ach, Frau Wiesner. Hallo. Hallo, ihr lieben Menschen. Ich war heute in Köln shoppen. Im Zalando Outlet. Das war auch der einzige Laden, wo ich überhaupt was finden konnte. Weil tatsächlich hier gar nicht im Kölner Dom rum so viel geiles Zeug zu kaufen geht. Hätte ich gedacht, Köln, da wirst du stärker, ne? Aber, naja, ich hab mal ein bisschen was geiles gefunden. Polster. Geil. Kann ich länger spielen. Schön gepolstert. Oh, Baby. I'm fully erect. Du vergessen mich zu rosieren. Na ja, fällt ja nicht so ins Gesicht. Das sieht man, Gerl. Dass du dich vergessen hast zu rosieren. Da jetzt. Ach so, ja. Du 버�istest. Du 버�istest. Wenneskerf энерг. Wie die aweke. Sehr schön. Duミckallstatze. Undر Los pip shoppconfiem. Du표. Innen, duäv extra. Übersетest. Jetzt, wannbote. Wir haben ja sogar die Merkel-Raute auf dem Cover. Ja, stimmt. Danke, Merkel. Ich kriege es leider nicht so groß hin, aber danke, Merkel. Wir schaffen das.